Na los! Ruhig, Carlos. Was ist Carlos überhaupt für ein Name? Du hättest Tommy ja fragen können, wie er heißt. Carlos. Wir reiten zum Innenhof. Von da sollten wir den Campus überblicken können. Rutsch mal. Gehen wir. Ich bleib bei Carlos. Ich hasse den Namen. Hier war mal ein Ausguck. Ein gutes Zeichen.
So geht es doch. Rutsch mal. Na los. Das macht Spaß. Okay, na los. Komm. Hey, da drüben. Ist es das? Sieht wirklich wie ein Spiegel aus. Wie viele Leute sind da wohl? Fireflies, meine ich. Es müssen einige sein für so ein Vorhaben. Ob wer in meinem Alter dabei ist? Keine Ahnung. Bin gleich wieder da. Ich warte. Klingt nach Runnern. Bleib beim Pferd. Bist du sicher? Ich will nicht, dass er wegläuft. Das sieht mir zusammengepfuscht aus. Kein Saft. Ich versuche mal den Strom einzuschalten. Was war das? Hey, ich habe überlegt, ich wäre gern Astronautin geworden. Tatsächlich? Ja, wie es wohl ist, allein im Weltall zu sein. Das wäre cool. Glaube ich. Was ist mit dir? Was wolltest du werden? Oh. Tja, als ich klein war, wollte ich wohl Sänger werden. Ach komm.
Quatsch. Nein, wirklich. Sing etwas. Nein, Na los, ich lach nicht. das wird nichts. Joel, bitte. Sind das Affen? Ja, eine ganze Horde. Komm. Na komm. Das war richtig toll. War das dein erster Affe? Das war mein erster Affe. Sollte hier nicht mal irgendwer sein? Vielleicht halten sie sich einfach lieber bedeckt. Ja, vielleicht. Tja. Okay, na los. Gehen wir. Hey da! Fireflies! Ich seh's. Das ist gut. Ein Zeichen der Fireflies.
Da ist es. Der bewegt sich nicht. Da steht noch ein Generator. Das haben sie wohl hingebastelt. Okay, du bleibst hier und... Hältst das Pferd. Warum hältst du nicht das Pferd? Tut mir leid, ich bin nur nervös. Pass gut auf. Du auch. Wie lange ging das wohl gut? Verdammt, Sporen.
Infizierte, mir geht's gut. Hier, mach jetzt das Tor auf. Versuchen wir es mal. Geschafft! Ja, komm schon durch. Los. Die Klicker. Waren das Fireflies? Nein. Nein, ich glaube nicht. Warum gibt es Infizierte so nah beim Labor? Bill nutzte sie als Verteidigung. Vielleicht machen sie das auch. Ja, das verstehe ich. Keine Wache. Kein gar nichts. Ja, langsam sollten wir jemanden treffen. Gehen wir rein. Warst du an so einer Schule? An der Universität? Ja. Nein, zumindest nicht als Student. Wie kommt's? Ja, als Sarah kam, war ich noch sehr jung. Oh. Warst du verheiratet? Eine Weile? Was ist passiert? Okay, Zu viel? zu viel. Das sollten wir. Los, Boot. Okay, nicht das, was ich wollte, aber es geht.